Genosse, es kommt mir so vor, als überschätzen wir die Feigheit unserer europäischen Nachbarn. Es müssen sich französische und deutsche Truppen gemeinsam entlang der polnischen Grenze sammeln. Aber diese Narren haben ihre Heimat wehrlos zurückgelassen. Zeigen wir ihnen, was sowjetische Ironie ist. Nehmen Sie Paris ein, nutzen Sie unsere Tesla-Technologie und durchkreuzen Sie Ihre Pläne. Vernichten Sie alles! Ja. Rein da, Jungs. Rinder, ihr Rinder. Rinderüberraschung. Rinderriegel. Rindergarten. Kann man das einnehmen? Nee, das kann man nicht einnehmen. Warum nicht? Das ist der Triumphbogen. Was? Nein. Wieso kann man den... Das ist nicht der Triumphbogen, du Was ist denn das? Was ist das? Keine Ahnung. Was ist das? Der Triumphbogen hat oben nicht so ein Schniepel drauf. Er hat keinen... Es ist... Ah. Was so? Gibt's Kannst da keine du den Tooltips? Eiffelturm einnehmen? Oh ja. Was kann ich damit denn machen? Ah, also das kann ich nicht machen. Kannst du doch nicht mal abreißen? Warte. Das geht gar nicht. Scheiße. Was zur Hölle ist das? Nee, da packen wir oben einfach so einen Psychosender drauf und dann hat sich das. Stimmt, da kommt so ein Psychosender drauf. Hm. Alles klar, da hätten wir ab mit den Tesla-Troopern auf die Panzer, würde ich sagen. Was ist das denn? Was denn? Das da. Du, ich weiß es Das nicht. ist irgend so ein Bogen in Paris. Das soll so ein Shoppingcenter sein oder so. Ein Shoppingcenter. Das ist das Pariser McDonald's. Ist Die sehen einfach besser aus als hierzulande. Genosse General, wir müssen uns mehr dem Turm nähern. Nur dann sind wir siegreich. Jim Raynor! Der sah so aus wie Jim Raynor. Also, wir müssen uns mehr dem Turm nähern. Nur dann sind wir was. Nur dann sind wir was. Er hat was gesagt. Ja, dann mach das mal. Ja, nicht... Ja, dann zappt das Shoppingcenter weg. Meine Güte. Ja, wenn das feindlich ist. Vielleicht ist die Mission verloren, ich wette drauf. Ach, Quatsch. Ah, Okay, dann lass was sein. Jetzt kriegt er Nee, komm hier. Big D-Way. Oh, es bröselt. Oh. Und? Ah, Ist nichts drin. Okay. Okay, ein Shoppingcenter ist es also nicht. Naja, war wohl doch nur ein Museum. Okay, Jungs. Dann Dann das grillt war mal wahrscheinlich diese der Barrieren Souvenirshop, da. wo du kleine Eiffeltürme jetzt kaufen können. Jetzt mach mal hier. Oh yes. Oh yes. Das ist aber ja ganz gut. Den soll ich verteidigen jetzt? Ja, der verteidigt sich doch selbst ganz gut. Findest du? Ja. Der Kann ich den reparieren? Zimmer ganz gut was. Oh ja, kann ich. Warum das denn? Das darf auch... Nee, ein Hund, Alter. Nee, wir verheizen hier... Wir müssen hier richtig Rekruten... Wir müssen Menschen verheizen. Keine Ja, Hunde. keine Hunde hier. Wir sind hier nicht bei den Alliierten. Wir sind nicht bei Ja. den Pfadfindern hier. Nee. Nee. Wo schickst denn die denn jetzt irgendwie nach? Ja, hier nach Lyon. Nach Lyon, hier. Oh, das ging schnell. Einsatz erfolgreich. Was? Da hast du jetzt aber mal richtig für die Stadt belagert. 6 Minuten drunter, ne? Okay, also das war... Die Franzosen fürchten Also ich ihr hab jetzt Kommando wirklich mehr was- als unsere Panzer. In Paris kennt man sie nur als der Schlechter. Also, Ja, das ja, glaube ich ja schon. meine Leute fürchten auch mein Kommando. Aus anderen Gründen, ja. Machen wir weiter. Jetzt macht Also die das nächste ist noch. ziemlich war ja schnell. erbärmlich. Das ging ja Also, schnell. Tausende Bürger haben Paris verlassen. Das absolute Chaos. aber es war ja Wir wissen irgendwie, nicht einmal, also wo unser ich meine, Präsident ist. Warte! die Vereinigten Staaten Alliierten haben, liegen also die noch Franzosen endlich haben da sich nieder. wirklich schnell ergeben, Wir oder? verdanken diesen Für Franzosenverhältnisse? Oder? verdienten Also selbst für Sieg Franzosenverhältnisse. allein jedem überragenden Talent, was Menschen und kriegen wir denn hier, Junge? Truppenführung betrifft. Und General Wladimir. Danke. Ihre Herrlichkeit wird nur noch übertroffen von Ihrer Großzügigkeit. Ich Was ist denn mit ihm? habe etwas Besonderes bekannt zu geben. Aufgrund unseres letzten Erfolges habe ich mir überlegt, Juri zum Hat er Verstopfung? Oberbefehlshaber aller sowjetischen Truppen zu Sieht eher aus befördern. als das Gegenteil. Was? Und mit sofortiger Wirkung. Das ist dein Werk, Juri. Daran Unmöglich. ist kein Zweifel. Er steht da nur Es kommt zufällig mir vor, rum. als sei unser Wladimir jetzt Nimm deine böse. Hand da weg, Junge. Schade. Ist nicht gut. Wir haben noch zu tun, General. Die alliierte Er ist pazifische Flotte eingeschlafen. nähert sich Hawaii. Stress ihn nicht weiter. Zerstören Oh. Sie sie zuerst bei Pearl Harbor Reiten und wir das errichten Sie Boot dort schon. eine neue Basis für uns.
Jetzt kommt eine richtige Kackmission. Ja. So wie Ja, du verdient jetzt kommt... hast. Ja. Jetzt hast du den Eiffelturm gegen die Pariser gewandt und jetzt musst du mal das ausbaden. Oh Gott, jetzt wird gebadet. Jetzt gehe ich so richtig Wir sind baden. schon wieder auf Hawaii. Oh Scheiße. Gott, das kann ja was werden. Zu viele Hawaii-Missionen für meinen Geschmack. Kontrolle Ja. online. Oh, good lord. Immer das Bauch. Ja, immerhin. Ja, dann kann ich eine Werft bauen. Weißt du, das wollte ich mir... Eigentlich wollte ich mir das ersparen. Oh nö. Eigentlich wollte ich keine Werft bauen. So, jetzt hier... Da ist ein Lagerfeuer. Da kannst du Hotdogs drauf braten. Wo ist denn jetzt das Erz? Neue Bauoptionen. Ich glaube, es war falsch. Primäres Ziel erreicht. Wie ist das geworden? Ja, das... Okay, Gott sei Dank. Kann ich gehen? Schütze Zeit bis Anfang der koreanischen Flotte. Jetzt haben wir Jetzt kommen die schon wieder, die Jetzt Koreaner. haben wir vielleicht Oh schon, Mann. jetzt haben die Verstärkung, jetzt haben die 3 Boote. Abgeschlossen. Neue Bauoptionen. Ja, Produktion läuft. ist das dein Wegpunkt gesetzt? Oh Gott, what the fuck? Schaltet das da links unten mal aus. Ganz Das da? links unten, ja. Ups. Drück mal. Ja, nee. Drück mal Escape. Drück mal Fortsetzen. Drück mal was anderes. Drück mal irgendwas. Ja. Oh Gott sei Dank. Es ist vorbei. Okay. Ja, jetzt hast du die sogar gleich eine Gruppe zugewiesen. Machst du das mit Gruppen ab und zu? Nee. Weil Micro macht hier keinen Sinn in dem Spiel. Produktion abgeschlossen. Ich finde es zumindest ganz passend, wenn du welche hast, die halt ja, unterschiedliche Aufgaben haben, wie in die Luft schießen und Produktion läuft. In die Luft sprengen. in die Luft sprengen. Ja, Es es ist gut. Es ist gut, wenn man das trennt. Das sind die 2 Berufsgruppen in der russischen Armee. In die Luft sprengen und in die Luft schießen. Was wollen Sie sein? Ich bin Crazy Ivan. Ich muss schießen in Luft. muss sprengen Luft. Mich. Ich muss sprengen in Luft. Oder in die Luft. Mich in die... Mich. Was ist das? Wem gehört es? Gebäude eingenommen. Ja, die wollen alle einen Urlaub machen. Eine Tankstelle. Bestimmt eine Tankstelle. Gebäude eingenommen. Am Strand. Ja, Neue Was macht Bauoptionen. das für einen Sinn? Produktion läuft. damit die Schiffe tanken können. Die Tanker. Tanker. Wie lange dauert so ein 3 Trillionen Gallon Öltanker mit Benzin zu befüllen von so einer kleinen Handpumpe? Du brauchst nur einen ordentlichen Tankwart. Das ist ganz schnell erledigt. Genau, so ein Typ, der auch ein bisschen, ja, ab und zu auch mal ein Gewicht stemmen kann, ja? Training. So jemanden. Einheit Jemand, der die bereit. Regale selbst einräumt, wollen wir damit sagen. Einheit bereit. Der schafft das dann auch, innerhalb von 2 Wochen da mal so ein paar Tröpfchen rauszudrücken aus diesem Zapfen. Ja, darum ist das auch so eine wichtige Berufsgruppe. Das Ja? stimmt, ja. Auf Hawaii scheinbar schon, ja. Produktion läuft. Ich meine, es gibt kein Bier auf Hawaii. Was willst du sonst machen? Produktion abgeschlossen. Nix kannst du aber machen. Produktion läuft. Gebäude eingenommen. Da kommen sie schon. Kritisches Was? Ja, gut, dass meine Leute hier alle hier oben sind. Geiler Das hat sich Scheiß. richtig gelohnt. Gebäude verlassen. Na, ist okay, deine Hunde machen das. Ah, okay. Warum setzen die Alliierten oder die Russen als Feinde im Angriff niemals Hunde ein? Weil die damit genauso wenig umgehen können wie Wie du. ich. Eingenommen. Du brauchst ja eh keine Hunde. Oh, ein Glück, dass ich dieses scheiß Farmhaus habe. Oh, Ja. scheiße. Gebäude verlassen. Ja, komm, Holzvieh. Oh Gott. Unsere Basis Was ist los? steht unter Beschuss. Jetzt, weiter. Einheit befördert. Du hast nichts anderes, so? Reparier mal deine Raffinerie, sonst ist die ganz schnell weg. Reparatur läuft. Die sieht doch gut aus. Ja. Los, Lassie. Tu was. Kämpft. Kämpft, ihr Maden. Oh, gleich ist sie Gott, da. das dauert ewig. Hey, Mann. Scheiße. Das ist ein großes Problem, Oh aber... mein Gott, hey. Unsere Basis steht unter Beschuss. Jetzt hast du richtige Probleme, weil das nicht mehr genügend Kohle, so ein Ding zu bauen. Okay, dann bin ich ruiniert. Dann verkauf halt irgendwie deine Kaserne oder sowas. Ne, er muss irgendwas verkaufen. Du kannst ein Kraftwerk verkaufen. Ja.
Reicht es schon? Nee, es reicht nicht. Machst eine Kaserne und ein Kraftwerk. Gebäude verkauft. Gebäude Ja, Ich meine, scheiß Kapitalismus hier. die sind halt alle an meinen Truppen vorbeigefahren. Hm? Gebäude Was soll das denn? Also, ich meine, wozu habe ich denn die Truppen? Ignorant, ehrlich. Wozu habe ich die denn? Produktion So, Junge, die Scheiße. Ja, genau, bau die wieder voll an die Front, das Dingens. Ist doch scheißegal, die fahren doch sowieso an meinen Leuten vorbei. Naja, klar, aber ich meine, du kannst da ja trotzdem da mal eine Verteidigungslinie hinbauen, nicht gerade dein wichtigstes Gebäude. Na, ist egal. Ist egal. Die Tankstelle brennt eh schon. Oh, es läuft richtig gut. Ja, kümmert euch mal, Jungs. Tut da mal was. Was soll das denn? Jemand fahren die nicht über deine Leute. Oh. Ja, jetzt kommt's gleich. Drüber, wollte ich sagen. Einheit befördert. Einsatz hier nicht möglich. Produktion läuft. Neue Bauoptionen. Oh Gott, die denken sich auch, Schluss. wir stehen ja auch ein bisschen rum und gucken, was passiert. Einheit verloren. Ja, jetzt musst du dich wirklich um alles musst du dich hier selber kümmern. Ja. So, jetzt Micro vom Feinsten. er fährt jetzt einfach Basis durch. steht unter Beschuss. Einheit bereit. Weil, who gives a fuck? Reparatur läuft. Not me. Einheit Aber jetzt kommt befördert. schon deine Panzer zur Rettung. Alles ist gut. Alles ist gut. Einheit bereit. Was Das sind ist meine neuen sowjetischen Dreadnoughts. die Mini-Ausgabe, Ja, Dort dreht nicht. der Dreadnought. Was ist mit dir hier? Was soll denn das? Der konnte nicht, weil vorhin dein Der Ding konnte abgefallen nicht. ist. Ja, weißt du, er hat Der das kann dann, nicht, wenn jemand er hat das dann, hinschaut. guck mal hier, wird wieder vorbeigefahren. Das ist ein großes taktisches Genie, was dahinter steckt. Was dagegen Ja. schafft. Energieniveau. Einheit verloren. Kann ich das noch retten? Oder nicht? Ich würde mal kann ich nicht. sagen. Kannst nicht retten. Gebäude verkauft. Oh Leute, geht da doch bitte mal hin. Sammler unter Beschuss. Ach, es ist... Dahin. Da angreifen. Meine Fresse, hey. Du musst die halt wirklich da in den Weg stellen, damit die... Die sind damit so die da nicht... desinteressiert. Die sind so kriegsmüde einfach alle. Ja, Leute. die sind so kriegsmüde, das ist so furchtbar. Verstärkung bereit. Ah ja. Produktion läuft. Oh Einheit Mann, ey. verloren. Ich hatte überhaupt gar keine Zeit, irgendwelche U-Boote zu bauen, weil immer alles kaputt gegangen Wozu denn ist. auch? Wer braucht denn schon U-Boote? Produktion läuft. Ja, weil, also ich meine, wenn die koreanische Flotte wieder genauso groß ist wie die Brauchst du- letzte, dann brauchst du brauche ich mindestens keine ein U-Boot, brauche ja. ich keine U-Boote, nee. Produktion Ja. abgeschlossen. Eintreffende Nachricht. Ich habe Also- gesehen, dass die Republik Korea gerade ihre Truppen verstärkt, Genosse General. Wenn sie jetzt Pearl Harbor erreichen, wird es sehr schwierig sein, unseren Überfall zu vollenden. Einheit verloren. Kritisches Wenn ich jetzt ein Bier hole, trinkst du da was von? Neue Bauoptionen. Ja, kann ich machen. Naja, du warst letztes Mal so konzentriert, dass du nicht... Aber du nicht gesoffen hast. nur ausnahmsweise. Was hättest du denn gerne? Sternler oder Edelstoff? Das Edelstoff finde ich gut. Awesome. Einheit Auf was bereit. schießen die eigentlich da? Deine Buddha. Die schießen doch auf irgendwas. Was schießen die denn? Als wir unsere Bierprobe hatten, oder ich weiß nicht genau, oder bei deinem Geburtstag oder sowas, Ja. da hatten wir Bier auf jeden Fall, deswegen war es wahrscheinlich die Bierprobe. Und da musste ich Eva Auf meinem erklären. Geburtstag gab es auch... Ja, ist egal. Ich glaube, es war bei der Bierprobe. Eva war da. Ja. Also die Dingens-Eva. Die Dingens-Eva. Die kleinere. Die sind beide klein. Ja, die kleinere von beiden. Welche ist die kleinere? Ach komm, die eine ist nicht wirklich klein, oder? Produktion Schon läuft. irgendwie. Produktion Okay, auf jeden Fall musste ich dir Ja, erklären, alles klar. wie man einen Bieröffner benutzt. Also diesen am Taschenmesser. Den Taschenmesser-Bieröffner. Ja, der hier. Oha, das ist... Und das, Das ist schon das harter wusste sie Tobak. nicht und Das das ist musste ich harter jetzt Tobak. zeigen. Das war bei der Bierprobe. Einheit Ja. bereit. Okay, jetzt machen wir Klonk hier. Produktion Klonk. läuft. Jo, alles klar. Prost. Brunk. Produktion abgeschlossen. 2 Produktion und dann läuft. eine Tesla-Spule dahinter und dann ist gut.
könnte sogar 2 holen. 2 holen. Mhm. Oder vielleicht noch ein paar Tesla Männle. Das wird doch mal machen, was so. Ja, ich weiß nicht. Wo kommt... Also, ich meine, hallo? Oh Gott, die interessiert echt einen Scheiß. Es ist so schlimm. Denke sich, wir wurden aber nicht... Also, dafür sind wir nicht hier, ne? Nee, wir warten auf Befehle. Der Feind steht vor der Tür, wir warten auf Befehle. Oh, gut. Unsere Basis steht unter Beschuss. Oh, gut zu wissen, dass da auch noch U-Boote standen. Ja, also... Wir sind aber nicht zuständig oder so. Oh. Reparatur läuft. Einheit verloren. Oh Mann. Bei der Marine. Oh, da kommt die andere Marine. Ja, wie wär's mal mit Schießen? Ja, also nur mal schießen. Hol mal deine Kanonenboote von unten da hoch, damit die halt gegen die fliegenden Dinger was machen können. Ja. Einheit befördert. Was ist denn? Ja. Unsere Basis steht unter Beschuss. Ja, läuft doch, läuft doch. Einheit verloren. Läuft doch alles. Ach mein Gott, nicht schon wieder. Ja, immerhin hast du jetzt genügend. Ich meine, um ehrlich zu sein, ist das gar nicht so übel. Mit jeder Iteration kriegst du mehr Sammler. Ja, genau. Das ist nicht das, was du beabsichtigt hast, ich weiß. Ja. Aber ich meine, man muss der Sache immer mal was Positives abgewinnen. Achso, sonst geht man hier moralisch einfach zugrunde. Ich gehe hier moralisch sowieso voll zugrunde mit diesem Spiel. Ja, ich glaube, ich bin mal wieder dran mit Spielen. Ja. Sonst gehst du mir hier echt Reparatur läuft. abknacken nur. Einheit befördert. Ich glaub's nicht, meine Füße sind eingeschlafen. Ja. Toll. Das ist irgendwie Das ist gut. ganz doof und kribbelig. Produktion abgeschlossen. Neue So. Bauoptionen. Hier. Ich will jetzt wieder alle manuell zum Arbeiten schicken. Ja, weil gestern war Feiertag, ja. Und Feiertag der Sowjetunion, so Tag der Union. da oder ist noch so ein Stinker ist da noch da. Oh Mann, ey. Gibt's irgendein gutes Strategie-Game, wo es was irgendwie auf See spielt? Nee. Ich glaube nicht. Irgendwie hast du keine Werft. Ja, die wurde mir ja, also die wurde ja von den Oh shit. Trespassing, also wie nennt man sie? Trespassing, Gegnern. Stealth, Zerstörern wurde mir die ja zerlegt. Ah ja. Ja? Also anders kann ich mir das nicht erklären. Guck mal, er ist auch klasse, ja? Ja. Er schießt immer in dieses Prädestiniert für den Landstück, Lehnen ja? Schießt er immer rein. Ihr bekommt all den Zombie Lenin Ja, Leute. bitte. Einheit befördert. Ja, er hat ihn. Jetzt habe ich Zombie-Lenin U-Boot, habe ich jetzt. Neue Bauoptionen. Ja, Renner. Einheit befördert. Kostet das was, wenn du reparierst? Ja. Nein. Produktion neu. Naja, damit können wir leben. Bei uns rollt der Rubel. Wir haben ja schließlich eine Million Sammler, weil die Raffinerie eine Million Mal draufgegangen ist. Ja. Das ist alles Teil der Taktik. Hm. Ja, weißt du, der Staat wollte mir wollte mir das nicht bewilligen. Ja, aber die Alliierten spielen uns in die Hände, muss man Ja, sagen. der wollte mir keinen Sammler bewilligen und dann Ja. habe ich mir einfach die Raffinerie wegschießen lassen. Das ist total So klasse. kommt man an Kohle, ja. Das ist total klasse, jetzt wo ich hier Verteidigungsanlagen errichtet habe, damit keiner mehr Einsatz hier nicht möglich. dran vorbeifährt an meinen Panzern, kommt keiner mehr. Ja, So ein Scheiß. ist keiner mehr da. So, da. Einheit Du sammelst nicht mit Lassie, du sammelst da unten. Lassie als Geleitschutz. Ist das ein Bunker da oben aus dem Krieg noch? Das ist ein Kriechbunker. Kriechbunker, Krieg. Ganz der so berühmter langsam- Kriechbunker. neues Ziel erhalten. Kriechbunker. So, dann brauchen wir noch 2 von diesen Kackbooten. 3 Kackboote. Ne, das sind keine, das sind Kacklaster. Ich brauche Kackboote. Wo sind die Kackboote? Heißen die Meeresskorpion? Das ist ja wohl der bescheuertste Name überhaupt. Dann hätte ich lieber Kackpanzer als Meeresskorpione. Also die upgraden zu Scheißpanzern. Einheit bereit. Ja, mehr Katzen bauen. Mau.
Okay. Okay, ja. Okay, das ist... Oh, guck mal, das ist eine alliierte Kuh. Einheit bereit. Nee, die ist nicht gut. Die ist alliiert, die ist Die feindlich. vertritt nicht unsere Ideologie, da können wir nicht zustehen. Aber sie ist zu hart. Ich habe nicht genug... also, du hast nicht genug Muni. Nee, ich habe nicht genug Munition. Deine abgereicherte Uranmunition reicht nicht für so eine scheiß Milka-Kuh aus. Nee, das sind irgendwelche geheimen Hightech-Kühe. Hightech-Kühe, ja. Ja. Ich meine, wir haben besseren Panzer. Definitiv. Die haben die besseren Kühe. Und die haben die besseren Kühe. Ja. Ja. Die sind bestimmt total hart, diese Bunker. Mhm. Bist du sicher, dass der nicht besetzt ist? Na, der ist nicht besetzt. Okay. Das macht man... Hast du da rein überhaupt? Ja, ich gehe da jetzt rein. Gebäude eingenommen. Wie hoch ist die Wahrscheinlichkeit, dass da tatsächlich jemand vorbeikommt? 0. Okidoki. Hier der Leuchtturm, der ist bestimmt auch nicht... Ja, hau den mal. Hisse da mal die rote Flagge. Ja. Hiss. Ist. Einheit bereit. Und das ist ein scheiß Urlauber, der muss jetzt dran laufen bleiben. Ein scheiß Urlauber. Ja. So, wer gewinnt? Leuchtturm, was ist besser? Leuchtturm oder Bunker? Hm. Ah. Leuchtturm hat der hat den Höhenvorteil, ne? Ah. Oh, oh nein! Naja. Okay, das war also knapp. das war wirklich knapp. Also, ich meine... Der ist doch noch gut, warum sind die da rausgelaufen? Ist doch nur ein bisschen baufällig. Ist ein bisschen auffällig geworden. Der Auffällig, baufällig. Okay, Jungs, also die Invasion lief zu gut. Die lief zu gut. Ihr Ihr bekommt keinen Norden. ihr lebt Das hast alle du da noch. jetzt cheatet. Kann man hier so einen Brückenkopf errichten. Guck mal, was ist das hier? Ich höre einen Krodo-Sammler. Ah, der war hier. Ich Baywatch werde ihm, ist vorbei, ich werd ihm im Leute. Hinterhalt stellen. Ja. Den Scheiß-Sammler. Ist das nicht da, wo Baywatch... Oh Gott, das war ganz schön knapp. So, wer gewinnt jetzt? Hm. Oh, Ach du Scheiße, guck dir das an. Der ist unzerstörbar, dieser Baywatch-Stand. Mit dem gewinnen wir. Mit dem gewinnen wir den ganzen Krieg, Mann. Den sollten wir jetzt auf Ketten stellen, dann fahren wir mit dem jetzt nach Washington. Oh yeah. Oh yeah, Baywatch for the win. Also wirklich, das ist mal ultra. Da ist David Hasselhoff drin. Der hat jetzt seine AK in der Hand. Und damit kämpft er jetzt für uns. Ich bin begeistert. Mhm. Ich könnte dem... Ja. Ich habe eine Idee. Also ich könnte einen Bauhof bauen Ja. und könnte dem Sammler hier so eine schöne Tesla-Spule mitten in sein blödes Feld stellen. Ah, das können wir natürlich tun, ne? Das kostet halt irgendwie 4000 Credits, aber... Und unendlich viel Zeit. Und unendlich viel Zeit, aber ist mir egal. Wir sind nicht irgendein Commander. Wir sind der schlechteste Commander. Weißt so du? sieht's nämlich aus. Ja, genau. Wenn jemand, also, wenn wir in die Geschichtsbücher eingehen, dann auch mit den richtigen Methoden. Wir stehen dann so hinter Hannibal, Napoleon, Churchill und dann irgend so ein Spacken, der auf russischer Seite gekämpft hat und nichts erreicht hat. Da mache ich mal mein Lesezeichen hin. Ja. So sieht's nämlich aus. Einsatz erfolgreich. Sag mal, warum sind diese russischen Missionen einfach irgendwann Irgendwann random vorbei, zu einfach. Ende? Planwirtschaft. Du hast, Ja, also- du hast 32 Minuten erreicht. Du hast gewonnen. Ich habe Sie haben- gewonnen? Sie Ich haben- habe gewonnen! Wir mussten nur Pearl Harbor zerstören. Das war ein Hafen. Wahrscheinlich. So schnell zerstört, dass die Admiräle der Alliierten ihre Schritte nicht mehr in See stechen müssen. Weißt du, Ihre ich habe mir Schiffe- bei den alliierten Missionen habe ich mir ständig gewünscht, dass sie endlich vorbei sind. Und hier ist einfach so, Ja. oh, puh, habt ihr noch Bock? Nee. Gehen wir Mittagessen. Jo, ja, hier ist dein Orden, ich Ja. geh nach Hause. Wer ist jetzt dran? Ja, mach du. Ich? Okay. Ja. Awesome.